Als nächstes kommt etwas für alle Romantiker da draußen. Haben die uns schon mal gesehen? Ja, im Pub. Ich fand sie atemberaubend. Ich dachte, wir könnten zusammen mal was trinken gehen. Sie heißt Beatrice. Spürst du es auch? Ja. Nicht meinen Busen, mein Herz. Aber in den Straßen von London nennt man sie nur Be Monkey. Wir haben dir einen Vorschlag zu machen. Tut mir leid, Frank. Ich bin nicht mehr im Geschäft. Ach komm, Monkey, du schuldest mir noch was. Sag, dass du mich liebst, egal was passiert. Sie zeigt ihm eine Seite des Lebens. Wer ist Be Monkey? Wenn du wüsstest, wer ich wirklich bin, wärst du längst aus dem Taxi geflüchtet. Von der er keine Ahnung hatte. Ah, du musst mich retten. Es gibt manches an ihr, was ich nicht verstehe. Die fragen ständig nach dir. Wollen wissen, wann du dich mal wieder blicken lässt. Wenn man stilvoll lebt... Bist du glücklich, Bee? Sehr glücklich, Arne. Würde für dich sterben? Ich würde für dich sterben, Bee. ...gibt es keine Grenzen. Komm schon, steig ein. Du hast den Wagen geklaut? Ich will, dass du auch mal so einen Wagen hast. Hey! Kann's losgehen, Bee? Bee, Monkey! Merkt euch den Namen! Du glaubst, wenn man liebt, ist man auf Hosen gebettet. Wäre doch möglich. Bruno! Ich steck verdammt tief in der Scheiße. Du hast nicht bezahlt. Nein. Bee, Monkey! Es geht nicht nur um Paul, die wollen mich. Das ist ein Überfall! Du kannst es nicht lassen. Du kannst einfach nicht damit aufhören. Ah! Wenn es nur dich und mich gäbe, würdest du das aushalten?